Morgengedanken, den 25. März 1725 Der Mond verbirgert sich, der Nebel grauer Schleier deckt Luft und Erde nicht mehr zu. Der Sterneglanz erblasst, der Sonne reges Feuer, stört alle Wesen aus der Ruh. Der Himmel färbet sich mit Purpur und Saphiren, die frühe Morgenröte lacht. Und vor der Rosenglanz, die ihre Stirne zieren, entflieht das bleiche Heer der Nacht. Durchs rote Morgentor der heitern Sternenbühne naht das verklärte Licht der Welt. Die falben Wolken glühen von blitzendem Rubine und brennend Gold bedeckt das Feld. Die Rosen öffnen sich und spiegeln an der Sonne des kühlen Morgens Perlentau. Der Lilien-Ambra-Dampf beliebt zu unserer Wonne, der zarten Blätter Atlas-Grau. Der wache Feldmann eilt mit Singen in die Felder und treibt vergnügt den schweren Flug. Der Vögel-rege Schar erfüllet Luft und Wälder mit ihrer Stimm und frühen Flug. O Schöpfer, was ich seh, sind deiner Allmacht Werke, du bist die Seele der Natur. Der Sterne Lauf und Licht, der Sonne Glanz und Stärke sind deiner Hand Geschöpf und Spur. Du steckst die Fackel an, die in dem Mond uns leuchtet, du gibst den Winden Flügel zu. Du leist der Nacht den Tau, womit sie uns befeuchtet, du teilst der Sterne Lauf und Ruh. Du hast der Bergestoff aus Ton und Staub gedreht, der Schachten Erz aus Sand geschmelzt. Du hast das Firmament an seinen Ort erhöht, der Wolkenkleid darum gewälzt. Den Fisch, der Ströme bläst und mit dem Schwanze stürmet, hast du mit Adern ausgehöhlt. Du hast den Elefant aus Erden aufgetürmet und seinen Knochenberg beseelt. Des weiten Himmelsraums Saphirne Gewölber, gegründet auf den leeren Ort, der Gottheit große Stadt begrenzt nur durch sich selber, hub aus dem Nichts dein einzig Wort. Doch dreimal großer Gott, es sind erschaffene Seelen für deine Taten viel zu klein. Sie sind unendlich groß, und wer sie will erzählen, muss, gleich wie du, ohne Ende sein. O Unbegreiflicher, ich bleib in meinen Schranken, du, Sonne, blendst mein schwaches Licht. Und wem der Himmel selbst sein Wesen hat zu danken, braucht eines Wurmes Lobspruch nicht. Und wem der Himmel selbst sein Wesen hat zu danken, muss, gleich wie du, ohne Ende sein Wesen hat zu danken.